Noch sieht man den großen, neuen Stahlturm in der Masoala-Halle. In ein paar Jahren wird er von Pflanzen überwuchert sein. Na dem mal los, aufwärts geht's. 18 Meter über Boden wirkt die Masoala-Halle anders. Hier oben sieht man sich den Tieren, die in den Baumwipfeln leben, plötzlich Auge in Auge gegenüber. Ein Vasa-Papagei, ein Rodriguez-Flughund, der noch schläft, und ein anderer, der sich fit macht fürs Nachtleben. Auf dem Baumkronenweg geht es vom großen Turm hinüber zum kleinen. Und dann abwärts, bis man wieder sicheren Boden unter den Füßen hat. In der unteren Etage wohnen der Tomatenfrosch, die Aldabra Riesenschildkröten und der Mähnenibis. Zu einem Jubiläumsfest gehört natürlich der passende musikalische Schlusspunkt.